Hallo ihr Lieben da draußen, ich weiß nicht, ob ihr das gleiche Problem auch habt. Fiat Ducato. Meine Reifen sind runter, meine Bremsen quietschen. Kennt ihr auch das Problem? Dann lasst es mich wissen. Schreibt einfach was in den Kommentaren. Ciao, ciao. Die Profis haben mir gesagt, wir werden ein wenig die Bremsklötze anschleifen, ca. 45 Grad und noch ein bisschen Kupferpaste draufbauen, weil die Hersteller damit absolut sparsam sind. Also drückt mir mal die Daumen, dass das klappt.